Hey, bevor wir zur Predigt kommen, zwei Dinge. In 2 Wochen, also knapp 2 Wochen, am Freitagabend, dem 23. Januar, führen wir unser Wertschätzungsfest für alle Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter durch, mit dem wir einfach allen von Herzen Danke sagen wollen, die sich in der Vineyard Bern engagieren. Jetzt, wenn du Mitarbeiterin oder Mitarbeiter bist, dann bist du herzlich eingeladen zu diesem Abend und du wirst bereits eine Einladung erhalten haben. Falls die irgendwie verloren gegangen ist oder du sie verlegt hast, teile uns das unbedingt mit, komm auf uns zu, denn an diesem Donnerstag, dem 15. Januar, ist der Anmeldeschluss zu diesem Mitarbeiterwertschätzungsfest. Das ist das Erste. Und das Zweite, ich möchte vor dem Einstieg in die Predigt miteinander für 2 Dinge beten. Das ist ein Herzensthema für mich auch. Letztes Jahr haben sich 6 unserer kurdischen Freunde taufen lassen. Was für eine Freude. Und für Einzelne hatte das echt große Auswirkungen, auch gerade wie ihr Umfeld, ihre Familien darauf reagiert haben und sich abgewandt haben. Nun ist die Asylpraxis in der Schweiz so, dass Kurden zurzeit oft negativen Bescheid erhalten, auch wenn die Situation vor Ort herausfordernd sein kann. Und wir wollen, da ist die Angst dann auch jederzeit ausgeschafft werden zu können, und wir wollen einfach in dieser Zeit ihnen im Gebet zur Seite stehen und uns jetzt auch die Zeit nehmen, für sie zu beten. Gleichzeitig habt ihr vielleicht auch gelesen, dass in Nordsyrien, in Aleppo, die islamistischen Regierungskreise die Quartiere angegriffen haben, die noch von den kurdischen Kräften kontrolliert waren oder versorgt waren, und dass es da zu heftigen Kämpfen und Toten gekommen ist und die Angst besteht, dass sich dieser Konflikt in der ganzen Region im Norden Syriens dort ausbreitet. Deswegen beten wir auch da einfach für Nordsyrien und für unsere kurdischen Freunde dort. Gleichzeitig, also ihr erinnert euch, unsere kurdischen Freunde in Bern, die Situation in Nordsyrien, und gleichzeitig wollen wir auch für den Iran beten. Auch da konnte man in der Presse lesen, dass seit Ende Dezember es Aufstände gibt. Das hat begonnen, weil die Inflation so heftig ist, die Versorgungslage echt herausfordernd ist. Ein Schweizer Franken ist 1,23 Millionen Rial oder wie die Währung genau heißt. Die Lebensmittelpreise haben sich mehr als verdoppelt und die Not ist einfach riesig. Und diese Proteste haben sich ausgeweitet, die wurden auch bekämpft. Und ich habe deswegen unsere Vignettes im Iran gefragt, wofür wir für sie beten können in dieser Situation. Und sie haben mir folgende Gebetsanliegen geschickt. Sie haben gesagt, wir sollen für Schutz der Zivilisten, der Verletzten, aber auch der Verfolger beten. Wir sollen beten, dass die Streitkräfte sich dem Volk anschließen, anstatt sie zu bekämpfen. Und wir sollen für Mut, Liebe und Weisheit beten, dass sie das Evangelium verkünden und sich den Verängstigten und Verletzten um sie kümmern. Und 4, dass wir für Heilung, Wiederaufbau und Veränderung der Bedingungen im Iran beten sollen zum Wohl des ganzen Volkes. Und so lasst uns einfach für diese beiden Dinge zum Einstieg beten. Wenn du kannst, lade ich dich nochmals ein, aufzustehen. Wenn du das nicht kannst, kannst du durchaus auch im Beten sitzen. Aber lasst uns mit lauter Stimme, das heißt nicht für uns leise, ne? Nicht beten, denken, sondern beten, sprechen. Und Jesus, wir danken dir für den Frieden, den wir hier in der Schweiz erleben dürfen. Und wir sind uns bewusst, dass es nicht selbstverständlich ist. Und Herr, so stehen wir einfach an die Seite und hinter unsere kurdischen Freunde, Jesus, und bitten dich um deinen Schutz und deinen Frieden, gerade in dieser großen Not und dieser großen Unsicherheit. Herr, wir bringen dir unsere Überforderung auch in diesen Themen und bitten dich, dass du uns zeigst, wo du uns brauchen willst, um ihnen Schutz und Sicherheit zu geben. Und gleichzeitig beten wir um dein Eingreifen, Jesus, sowohl in Nordsyrien, in den kurdischen Gebieten, als auch im Iran. Jesus, wir bitten dich für eine Befreiung dort auch, wo Menschen seit Jahrzehnten geknechtet, unterdrückt, verfolgt sind, Jesus, verhaften, geschlagen, gefoltert und ermordet werden. Wir bitten dich um einen Neuanfang, um eine Erneuerung, Jesus, um Freiheit. Herr, komme du, greif du ein. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Vielen herzlichen Dank. Und ihr dürft das gerne auch mitnehmen in diese Woche, einfach auch
dass unsere kurdischen Geschwister wissen, dass sind Menschen, die hinter ihnen stehen, die an sie denken, die für sie beten. Sie sind nicht alleine, sondern das sind Menschen, die ihnen zur Seite stehen. Amen. Entschuldigung. Hey, es ist Anfang des Jahres und dieser Jahreswechsel, der erinnert uns jedes Jahr daran, dass Neuanfänge möglich sind. Dass ein Neuanfang möglich ist. Genauso die Natur im Winter schläft alles und im Frühling beginnt das Leben wieder zu sprießen. Und das erinnert uns daran, dass Erneuerung, Neuanfänge möglich sind. Gerade wenn ich an unsere Geschwister im Iran denke, die seit Jahrzehnten unter dem Regime leiden, dann wünsche ich mir, Jesus, lass dies der Zeitpunkt für einen Neuanfang, für einen Neubeginn sein. Und ich weiß nicht, wie es in deinem Leben ist. Zum Jahresende bewege ich jeweils mit Gott, frage ihn, Herr, was ist dran, was kommt im neuen Jahr, was möchtest du tun? Ist so dieser Austausch mit ihm. Es gibt Menschen, die starten mit guten Vorsätzen ins Jahr, beispielsweise, ich will gesünder leben, gesünder essen. Oder aber, wie unser kurdischer Freund, der sich im Dezember in der Aare hat taufen lassen, dieser Neuanfang, das Entdecken des Lebens mit Gott. Jesus, was heißt es, dir nachzufolgen, ein neuer Mensch zu sein? Vielleicht geht es dir aber auch wie dem Mann, mit dem ich in den letzten Wochen geschrieben habe, ein Mann aus der Vineyard Bern, der mir mitgeteilt hat, dass er einen Job verloren hat und es ist ein Job, der nicht in jeder Stadt zu finden ist und jetzt eigentlich vieles wieder offen ist, wo es ihn hinschlägt. Ein Neuanfang, Herr, öffne du Türen für einen neuen Job. Ein anderer Freund, mit dem ich mich letzten Samstag getroffen habe, der hat mir erzählt, wie seine Frau ihn kurz vor Weihnachten verlassen hat und sein Start ins neue Jahr war von diesem Schmerz geprägt, verlassen zu sein. Und da kommt Schmerz und Not mit dieser Hoffnung für einen Neuanfang, für Heilung und für Wiederherstellung zusammen. Die Jahreslosung für das Jahr 2026 passt hier richtig gut dazu. Es ist nämlich diese Verheißung aus Offenbarung 21,5. Siehe, ich mache alles neu. Und ich möchte mit euch heute diese Bibelstelle, dieses Siehe, ich mache alles neu, diese Verheißung anschauen. Und wir werden sehen, wie bedeutungsvoll diese Aussage ist, wie tief sie ist, wie weit sie geht. Zweitens werden wir sehen, wie unser Jahresthema Heicho, Ankommen, Heimkommen mit dieser Jahreslosung verbunden ist. Und drittens werden wir im dritten Teil sehen, wofür wir uns als Vineyard Bern in diesem neuen Jahr öffnen und wonach wir uns miteinander ausstrecken werden. Aber ich möchte beginnen, dass wir miteinander diesen Text in Offenbarung 21 lesen. Und zwar lesen wir nicht nur den Vers 5, sondern wir lesen den größeren Zusammenhang von Vers 1 an. Und wir machen das miteinander. Dann sah ich einen neuen Himmel und eine neue Erde, denn der alte Himmel und die alte Erde waren verschwunden. Und auch das Meer war nicht mehr da. Und ich sah die heilige Stadt, das neue Jerusalem, von Gott aus dem Himmel herabkommen, wie eine schöne Braut, die sich für ihren Bräutigam geschmückt hat. Ich hörte eine laute Stimme vom Thron her rufen, siehe, die Wohnung Gottes ist nun bei den Menschen. Er wird bei ihnen wohnen und sie werden sein Volk sein und Gott selbst wird bei ihnen sein. Er wird alle ihre Tränen abwischen und es wird keinen Tod und keine Trauer und kein Weinen und keinen Schmerz mehr geben. Denn die erste Welt mit ihrem ganzen Unheil ist für immer vergangen. Und der auf dem Thron saß, sagte, siehe, ich mache alles neu. Hey, dieser Text stammt aus dem zweitletzten Kapitel der Bibel.
Und wie das so ist bei Büchern, auf den letzten Seiten wird die Geschichte aufgelöst. Man sieht, wie ein Kriminalfall beispielsweise endet. Oder hier sehen wir, wie die Geschichte von Gott und uns Menschen enden wird, worauf das Ganze herausläuft. Nun, was heißt es aber, dass Gott alles neu macht? In der deutschen Sprache kennen wir für etwas Neues ein Wort, einen Begriff. Im Griechischen gibt es dafür zwei. Das Wort Neos bezeichnet etwas einfach Neues, Ungebrauchtes. So zum Beispiel, wenn meine Socken kaputt gehen, oh nein, ich habe ein riesiges Loch, das geschieht leider regelmäßig, dann kaufe ich mir ein paar neue und ich habe neue Socken. Es ist eigentlich wieder das Gleiche, einfach dass es noch ungebraucht ist. Im Gegensatz dazu bezeichnet Kainos, das hier in diesem Text verwendet wird, etwas, das vom Wesen her neu wird. Etwas Innovatives, noch nicht Dagewesenes. Gott macht die Erde nicht einfach etwas besser, so ein kleines Update, um die Erde zu optimieren. Nein, er verwandelt sie. Nun, wenn wir Menschen hören etwas Neues, ich mache alles neu, dann könnte man denken, okay, dann ist das Alte wertlos. Ich schmeiße mein altes Handy weg, weil es ist ein neues, das viel bessere Fähigkeiten hat. Das Alte bringt es nicht mehr. Aber weißt du was, das sehen wir bei Gott genauso wenig. Er entsorgt nicht uns Menschen die Schöpfung und macht etwas ganz Neues. Nee, er liebt seine Schöpfung. Und wenn er sagt, ich mache alles neu, meint er nicht, ich beginne bei Null. Die Erde hat es nicht gebraucht, die brauchen wir nicht mehr. Nein, er sagt vielmehr, ich schaffe etwas Neues und bringe ans Ziel, was ich begonnen habe. Das ist unglaublich gut zu hören. Und zwar vor allem für alle die an Schmerzen, Leid und Trauer leiden, die Unrecht erfahren haben, die Ungerechtigkeit erlebt haben. Er macht alles neu. Mit uns, mit unserer Situation, er bringt Verwandlung. Es ist unglaublich gut zu hören, auch für alle die selbst Unrecht begangen haben, die es verbockt haben und erleben, wie ihr Verhalten Menschen verletzt, Beziehungen schwächt und Hoffnungen zerstört. Siehe, ich mache alles neu. Nun, wenn wir diesen poetischen Text nochmals uns vor Augen führen, gibt es einen Teil darin, der mir richtig, sagt man, ins Auge gesprungen ist, in die Augen gesprungen ist, der mir aufgefallen ist, der mich nicht mehr losgelassen hat. Johannes beschreibt hier nicht nur, wie Gott die Erde erneuert, sachlich so jetzt, neue Erde und so. Vielmehr sehen wir in dieser sehr poetischen Sprache, wie Gott ein Zuhause schafft. Hey, schau, die Wohnung Gottes ist nun bei den Menschen. Er schafft sich und uns ein Zuhause. Gott wird unter euch wohnen und wird eure Tränen trocknen und es wird keine Not, kein Leiden mehr geben. Hier ist die Beschreibung davon, wie Gott ein Zuhause schafft. Einen Ort der Sicherheit, der Zugehörigkeit und der Bedeutung. Einen Ort der Verbindung. Nun, Johannes braucht hier an diesem Ort, in diesem Text ganz bewusst Bilder und Formulierungen, die uns an die Schöpfungsgeschichte auf der ersten Seite der Bibel erinnern. Auf der einen Seite war, wenn wir die ersten beiden Kapitel schauen, ist von der Schöpfung die Rede, wie Gott Himmel und Erde erschafft. Und hier nun im zweitletzten Kapitel ist die Rede davon, wie Himmel und Erde erneuert werden, neu geschaffen werden. Auf den ersten Seiten macht Gott alles neu, indem er Ordnung ins Chaos bringt. Und auch hier auf den letzten Seiten ordnet er das menschliche Chaos, so dass es kein Leid, keine Schmerzen und keine Tränen mehr gibt. Im Garten, auf der ersten Seite der Bibel, ist die Rede von diesem Baum des Lebens. Und wer die Früchte isst, wird ewig leben. Und nun, hier auf den letzten Kapiteln gibt es keinen Tod mehr.
Siehst du diese Parallelen? Die Geschichte beginnt und endet am gleichen Ort. Die Geschichte beginnt in dieser innigen Gemeinschaft von Gott und Mensch auf der Erde und sie endet in dieser innigen Gemeinschaft von Gott und Mensch auf der Erde. Erde ist in der Bibel die Bezeichnung für den Bereich des Menschen und der Himmel ist die Bezeichnung für den Bereich Gottes. Und weil es dazu gedacht ist, dass wir in dieser Beziehung miteinander leben, müssen Himmel und Erde zusammenkommen, verbunden sein, eins sein. Und genau dieses Bild sehen wir in der Schilderung der Schöpfungsgeschichte am Anfang und auch hier in diesem letzten Kapitel, den letzten 2 Kapiteln der Bibel in der Offenbarung. Es beginnt mit dieser Gegenwart Gottes unter uns Menschen und es endet mit der Gegenwart Gottes. Deswegen, wenn wir uns als Vineyard Bern ausstrecken nach seiner Gegenwart, wenn uns das unglaublich wichtig ist und wir das gerade auch durch die Anbetung ausdrücken, weil das der Ort ist, wo wir einen Zugang zu dieser Gegenwart gefunden haben, ist es nicht einfach ein Marketing-Ding, es ist nicht einfach so, dass wir gerne singen und dass es noch cool ist, was anderes, wenn man moderne Musik hat. Nein, es ist Ausdruck davon, dass diese Gegenwart Gottes unter uns der Anfang der Geschichte und das Ende der Geschichte ist. Das geht viel tiefer. Gott schafft ein Zuhause unter uns Menschen. Wir haben gesungen miteinander. Du hast mich gemacht, genau nach deinem Bild. Das ist die Beschreibung aus den ersten Seiten der Bibel, wo der Mensch dieses Privileg erhalten hat, als Geschöpf, das in dieser Harmonie mit Gott lebt, nach seinem Ebenbild geschaffen ist, zu dieser Schöpfung zu schauen. Diese Schöpfung, Gott und Menschen, zu der Gott schaut, dieses Zuhause von Gott und Menschen zu pflegen, dazu zu schauen. Und wenn wir die biblische Geschichte anschauen, diese Geschichte dazwischen, zwischen dem Anfang und dem Ende, beschreibt eigentlich, wie dieses Zuhause von Gott und Menschen entstellt worden ist und wie Gott von Anfang an sich daran gemacht hat, dieses Zuhause, das Daheim wiederherzustellen. Es war das Unabhängigkeitsstreben des Menschen, das einen Bruch in diese Beziehung gemacht hat, das Distanz zwischen Gott und uns gebracht hat. Und in dieser Darstellung vorne seht ihr, Himmel und Erde sind getrennt, da gibt es keine Berührungspunkte mehr. Und es ist nicht so, dass Gott sich im Zorn von uns abgewandt hat, sondern vielmehr, ich stelle mir das jeweils so vor. Die Sonne, ich habe das Bild auch schon gebracht, aber es ist für mich so einleuchtend an diesem Ort, dass es hilfreich ist, das wieder zu hören. Die Sonne, dank der Sonne haben wir Leben auf dieser Erde. Aber sobald ich, Marius, dieser Sonne zu nahe kommen würde, würde ich in alle Einzelteile zerfallen. Und das hat mit meiner Beschaffenheit zu tun, dass ich die Nähe der Sonne nicht aushalten kann. Und genauso hat die Sünde, was in der Bibel als Kraft bezeichnet wird, nicht einfach als meine Taten, nicht nur mein moralethisches Verhalten, sondern diese Kraft hat Auswirkungen, dass ich Mensch, ich Marius, die Größe und Güte Gottes nicht mehr aushalten kann. Etwas an unserer Beschaffenheit kann die Größe und Güte Gottes nicht ertragen. Aber von Anfang an hat Gott diesen Plan, Neues zu schaffen, dieses Zuhause wiederherzustellen, in die Wege geleitet. Deswegen sehen wir schon ganz früh in der Geschichte der Bibel, ich glaube es ist das 12. Kapitel im 1. Mose, dass Gott einen Mann, Abraham, beruft und ihm sagt, aus dir soll ein großes Volk entstehen und durch deine Nachkommen sollen alle Völker dieser Welt gesegnet werden. Es ist der Plan der Wiederherstellung dieses Zuhauses. Und als diese Nachkommen in der Sklaverei in Ägypten sind, wendet er sich ihnen zu. Er sieht ihre Not, er greift ein, er befreit sie von ihren Unterdrückern und führt sie aus der Sklaverei. Das ist ein Punkt, wo Gott wieder alles neu macht. Nicht nur, indem er sie aus der Sklaverei führt, vielmehr begegnet er ihnen danach und sagt ihnen zu, ich will euer Gott sein, ihr sollt mein Volk sein und ich will mitten unter euch wohnen. Und es ist ja spannend, dass Johannes in der Offenbarung, in dem Text, den wir gelesen haben, erneut die genau gleiche Formulierung braucht,
Und damit jeder jüdische Leser weiß, er erzählt die gleiche Geschichte. Da ist wieder dieser Exodus, diese Befreiung, die Gott hier am Schaffen ist. Aber wenn wir diesen Teil hier anschauen, kannst du das Bild nochmals zeigen? Dann sehen wir, dass die Gegenwart Gottes unter den Menschen ziemlich beschränkt war, wenn man so will. Ziemlich limitiert. Es heißt, dass Gott im Allerheiligsten in der Stiftshütte und dann im Tempel gewohnt hat. Und ein Mensch durfte einmal im Jahr in diesen Raum gehen. Unter Angst und Zittern, die Furcht war, dass er die Gegenwart Gottes nicht erträgt und stirbt. Und deswegen hat er Glöckchen an seinen Kleidern, damit man gehört hat, ob er noch lebt, ob er sich noch bewegt. Und ein Seil um ihn gebunden, dass falls er gestorben wäre, weil ja niemand in diesen Raum darf, dass man ihn rausziehen kann. Spürst du, wie limitiert diese Gegenwart Gottes auf der Erde war? Aber schon im Alten Testament war die Verheißung, dass diese Wiederherstellung weitergeht. Die Verheißung war, dass diese Gegenwart Gottes anders aussehen wird. Und dann kommt Jesus. Gott selbst wird Mensch. Er wendet sich den Ausgestoßenen und Sündern zu, er heilt die Kranken, er schafft ein Zuhause für die Heimatlosen, er gibt den Entrechteten Wert und Würde, er bringt den Gefangenen Freiheit und den Hoffnungslosen neue Sicht. Und er gibt sich selbst bis zum Letzten hin und besiegt mit seinem Tod die Kräfte, die die Menschheit gefangen halten wollen. Und damit macht er alles neu. Und weißt du, wenn wir uns Jesus zuwenden und ihn unser Leben bestimmen lassen, werden wir von innen heraus erneuert. Wir werden neue Menschen, erhalten ein neues Herz und seinen Heiligen Geist. Und wir sind den Kräften dieser Welt nicht mehr einfach ausgeliefert. Und Leute, das sind nicht fromme Phrasen, sondern das ist eine erlebbare Realität. Und es hat diese Woche eine Situation gegeben, wo mir das so richtig eingefahren ist. Wir haben alle diese furchtbare Brandkatastrophe in Grand Montana am 1. Januar davon gehört. Und das hat mich richtig betroffen gemacht. Wir haben miteinander gebetet für die Opfer, sowohl die Toten als auch die Verletzten, für ihre Familien, aber auch all die Helfer dieser Tragödie, die gezeichnet sind von dem, was sie miterlebt haben. Aber ein Interview ist mir eingefahren. Das war diese Pressekonferenz des Gemeindepräsidenten von Grand Montana, der sich da nicht besonders geschickt geäußert hat, als er die Gemeinde als größtes Opfer bezeichnet hat. Aber ein Satz am Ende dieser Pressekonferenz ist mir eingefahren. Da hat ihn nämlich jemand gefragt, wie es dem ihm gehen würde. Und ich muss das ablesen, damit ich es richtig sage. Er sagte, ich werde diese Last mein ganzes Leben lang mit mir tragen. Ihr Lieben, weißt du, wie viele Menschen mit solchen Lasten durchs Leben gehen? Unrecht, das sie selbst erlebt haben, das ihr heute noch prägt, auch wenn diese Dinge Jahrzehnte her sind. Oder Unrecht, das sie selbst begangen haben, wo sie selbst schuldig wurden und so ein Gewicht mitschleppen. Wenn Jesus sagt, dass er gestorben ist für uns, um diese Lasten abzunehmen, beinhaltet das nicht nur mein moralethisches Verhalten. Er ist gekommen, um uns diese Lasten, die uns leben, diese Kräfte, die uns Leben rauben, die uns gefangen halten wollen und unser Leben bestimmen wollen, abzunehmen. Und mein Gebet ist, dass nach einer Zeit der Trauer, wenn der Zeitpunkt gekommen ist, irgendjemand diesem Gemeindepräsidenten, nicht Gemeindepräsident, wie sagt man, Gemeindepräsidenten, erzählen wird, dass er diese Last nicht mehr ein Leben lang mitschleppen muss, sondern dass da jemand gekommen ist, um uns genau diese Lasten abzunehmen. Und wie das in seinem Leben sichtbar ist, wie viele Menschen gibt es um uns herum, die nicht zu Hause sind, egal wo sie sind, egal wie die Umstände sind, eine Last mitschleppen, die ihr Leben niederdrückt,
Diese Geschichte muss jeder hören. Wenn wir uns dieses große Bild anschauen, diese Geschichte von Gott mit uns Menschen, sehen, wie er gekommen ist, um alles zu erneuern, immer und immer wieder. Weswegen? Um dieses Zuhause, diesen Ort der Sicherheit, der Zugehörigkeit, der Bestimmung und der Bedeutung wiederherzustellen. Kannst du nochmals die Ringe zeigen, diese 4, Entschuldigung. Das ist seine Geschichte und ihr seht die Bewegung, diese konsequente Bewegung der Geschichte Gottes mit uns Menschen. Und er stellt dieses Zuhause nicht alleine her, ohne uns, sondern er sagt, hey, ihr meine Nachfolger, ihr, die ihr nach dem Bild Gottes geschaffen seid und es wisst und aus dieser Beziehung zu mir lebt, von meinem Geist erfüllt seid, durch euch will ich dieses Zuhause wiederherstellen. Weil Gott will den Menschen nicht nur begegnen. Sein Verlangen ist nicht nur, dass Menschen da sind, die an ihn glauben und sich richtig verhalten. Nein, er will, dass sie echt und ganzheitlich heimkommen, heicho können. Und wir werden Teil des Wirkens Gottes, indem wir im Hier und Jetzt dieses Zuhause gestalten. Und ich möchte, dass wir uns jetzt hier einfach 5 Minuten Zeit nehmen, wenn du und uns einige Fragen durch den Kopf gehen lassen. Wenn es dir leichter fällt zu reflektieren, wenn du für dich alleine nachdenken kannst, kannst du das gerne machen. Wenn es dir leichter fällt zu reflektieren, wenn du mit jemandem sprechen kannst, wirst du das auch tun können. Und es geht mir um folgende Fragen. Wenn Gott ein Zuhause schaffen will, was zeichnet dieses aus? Und wie können wir dazu beitragen, dass Menschen bei uns ein solch sicheres Zuhause finden können, in dem alles aufblüht? Und ganz praktisch denke ich, dass folgende 2 Fragen uns helfen, ein Bild davon zu kriegen. Wo bist du schon heimgekommen und hast erlebt, dass es was bei dir ausgelöst hat? Und was hat es bei dir ausgelöst? Und zweitens, wo hast du das nicht erlebt? Wo bist du eben nicht angekommen? Und welche Auswirkungen hat das, was hat es mit dir gemacht da? Diese beiden Fragen können uns dabei helfen zu verstehen, wie wir ein solches Zuhause gestalten können. Darf ich dich bitten, einfach einige Gedanken, Dinge, die dir wichtig geworden sind, in den Raum zu rufen. Ich habe Matthias gebeten, das am Mikrofon zu wiederholen, weil ich würde es nicht hören. Merci, Matt. Heimkommen, dort, wo ich mit anderen herkommen mit anderen Menschen zusammen etwas für Jesus bewirken kann. Dort, wo ich willkommen bin. Dort, wo Leute Zeit für mich haben. Zur Ruhe kommen bei Gott hat mit Zuhause zu tun. Ankommen dort, wo ich hingehöre. Ankommen in Ostermundigen, ja, ein sehr spezifisches Heimkommen, yes. Ich würde noch sagen, von mir aus dort, wo ich mich selbst sein darf. Vielen herzlichen Dank. Matthias, du darfst wieder Platz nehmen. Ich weiß nicht, ob du die Geschichte von Gott mit uns Menschen auch schon mal so angeschaut hast. Ne? Gott schafft ein Zuhause für sich und für uns in dieser Gemeinschaft miteinander. Und deswegen sind wir mit hineingenommen, ein solches Zuhause für andere zu sein. Und das wollen wir in diesem kommenden Jahr. Deswegen lautet dieses Jahresmotto Heicho, Heimkommen. Und ich habe Stefanie Grollimund, die vor einigen Wochen zum 4. Mal Mutter wurde, um einen Videobeitrag gebeten. Und so seht ihr viele Stefanie zum ersten Mal seit der Geburt. Heimkommen. Heimkommen ist für mich der Duft vom Zopf, was Grossi gemacht hat. Oder draussen im Wald spazieren. Oder es Nacht mit lieben Menschen zu teilen. Heimkommen ist etwas, was wir uns wahrscheinlich alle wünschen und was doch für jeden unterschiedlich aussehen kann. Als Leitung wünschen wir uns, dass die Vineyard Bern in diesem neuen Jahr ein Ort sein darf und noch mehr werden darf, wo Menschen ankommen, wo Menschen heimkommen. Heimkommen zu Gott, heimkommen im Glauben an ihn und heimkommen in den Beziehungen, die wir untereinander haben. Darum haben wir das zum Jahresthema gewählt und ich freue mich jetzt schon, wie das Heimkommen wird aussehen und wie wir das zusammen werden gestalten. Und was können wir beitragen, damit so ein Zuhause entsteht, in dem Menschen ankommen können und einen Ort der Sicherheit, der Zugehörigkeit und der Bedeutung finden?
Und ich lade dich ein, diese Frage einfach mitzunehmen. Das wird uns in diesem Jahr beschäftigen. Und vielleicht sprechen die Gedanken, über die du nachgedacht hast oder über die du ausgetauscht hast, hier zu dir. Wenn ich mein Leben anschaue, dann muss ich sagen, dass ich viel von meinen Eltern da gelernt habe und mitnehmen konnte. Meine Eltern haben es gewusst, ein Zuhause für Menschen zu schaffen. Und das hatte damit zu tun, dass sie Menschen wahrgenommen haben. Ein Beispiel, da hat eine Frau mal angerufen, ob auch Hexen im Gottesdienst willkommen seien. Sie würde am Sonntag kommen, sie sei eine Prostituierte, man würde es gleich sehen und das sah man tatsächlich gleich auch. Und diese Frau war dann so oft bei uns zu Hause und meine Mom hat ihr bei ganz alltäglichen Lebenssituationen geholfen, den ganz alltäglichen Lebensalltag zu meistern. Meine Mom war einfach da für sie und das war bewegend. Und so war ein Teil nicht nur, dass sie Menschen wahrgenommen haben, sondern dass unser Leben und unser Zuhause offen war für andere Menschen. Gleichzeitig haben sie sich auch unterbrechen lassen. Und ich werde nie den Moment vergessen, wo unsere Eltern uns Kinder zusammengerufen haben und uns, ich weiß nicht mehr, ob angekündigt oder gefragt haben, dass dann eine Frau aus dem Kongo ihr zweites Kind gerade kriegt und ihr älterer Sohn, der 2 Jahre alt war, dass sie zu uns wohnen kommen würden. Und das war anfangs für eine kurze Zeit, einige Monate angedacht. Daraus wurden 2 Jahre und das war ein richtiger Reichtum. Sie hat ein Zuhause gefunden und auch uns hat es richtig bereichert. Und ich bin mir bewusst, dass nicht jeder das so leben kann, auf diese Art und Weise. Ich bin mir bewusst, dass das unterschiedlich aussehen kann. Aber offene Augen für andere zu haben, unser Leben zu öffnen für andere Menschen und uns unterbrechen zu lassen, das können wir alle. Denn dieses Heicho, das können wir nicht in einer großen Gruppe, das können wir in Beziehungen. Morgen Gottesdienst hat jemand gesagt, ich komme heim, wenn ich Geschichte mit Menschen habe. Und das ist so. Und Geschichte schreibt sich durch Erlebnisse, durch das Leben zusammen, durch Höhen und durch Tiefen. Und so bin ich unglaublich dankbar einfach für alle Menschen in der Vineyard Bern, die WGs, Familien, aber auch Hauskreise und Communities, die sich öffnen für Menschen und wo sich Menschen umeinander kümmern und Menschen mit reinnehmen auch, die noch nicht nirgendwo dazugehören. Denn ein Zuhause, dieses Heimkommen, das Heimkommen kann man bei Menschen und bei Gruppen von Menschen. Deswegen haben wir vor 3 Jahren das Community-Wochenende eingeführt, um dem einfach Nachdruck zu geben, um dem Gewicht zu geben. Vielen herzlichen Dank. Aber auch wenn man in einzelnen Beziehungen, und das sind ja oft kleine Dinge, das möchte ich noch sagen, hey, wenn ich daran denke, wie viel es ausmacht, wenn jemand einfach es schön gestaltet oder eben der Zopf, von dem Stefanie gesprochen hat. Menschen, die eine Gabe der Gastfreundschaft haben, schaffen ein Umfeld, eine Atmosphäre, wo man gerne ist, wo man gerne ankommt. Diese Gabe der Gastfreundschaft ist für ein Zuhause unglaublich wichtig. Deswegen, wenn du sagst, ich kann nicht viel, ich bin nicht so der Typ, der gerne spricht, ich stehe auch nicht gerne vorne, aber du bist eine Person, die so Atmosphäre schafft. Deine Rolle ist unglaublich wichtig im Schaffen eines Zuhauses. Nun, wenn ich sage, dass man in Beziehungen im Kleinen ankommt, welche Rolle spielt denn der Gottesdienst? Du kannst dir nicht vorstellen, wie oft ich höre, hey, als ich zum ersten Mal gekommen bin, ist da diese Person auf mich zugekommen. Sehr oft war das Wilf, by the way. Hey, und der hat in meine Lebenssituation hineingesprochen oder hat mir ein ermutigendes Wort gegeben, das zu mir gesprochen hat in meiner Lebenssituation. Das macht so viel aus. Du kannst dir nicht vorstellen, wie viel ein freundliches Wort bei jemandem auslösen kann. Deswegen lasst uns das auch in unseren Gottesdiensten pflegen. Und ich lade dich ein, ich bitte dich vor oder nach dem Gottesdienst, nicht nur auf Menschen zuzugehen, die du schon kennst, sondern auch solche Menschen zu begrüßen, die du noch nie gesehen hast. Und so die Möglichkeit zu schaffen, dass etwas geschehen kann, dass Gott dich brauchen kann. Nun, in diesem Jahr werden uns noch einige weitere Dinge beschäftigen.
Und ihr seht das vorne du kannst die zweite Folie, die nächste Folie gleich bringen am liebsten. Wir nehmen wahr, und das ist wirklich beeindruckend, bemerkenswert, wie offen gerade junge Menschen, die Generation, jetzt habe ich den Namen vergessen, Z, 18 bis 25-Jährige für den Glauben sind. Kao und ich hatten nach der Prophetic Conference ein lustiges Erlebnis. Wir waren am Freitagabend um 11 Uhr auf dem Heimweg, liefen ins Marzili runter, als uns 3 junge Girls angehalten haben. Entschuldigung, seid ihr zusammen, seid ihr verheiratet? Ja, wir sind seit über 20 Jahren glücklich zusammen. Könnt ihr uns erzählen, wie ihr zusammengekommen seid? Dann haben wir uns, ich glaube, eine Dreiviertelstunde in der Kälte des Abends auf den Boden gesetzt, haben unsere Geschichte erzählt und dann kamen 10 Jungs, 7, einfach eine größere Gruppe Jungs dazu, die Mädels nicht kannten, die waren schon betrunken, setzen sich auch dazu. Und nachdem wir unsere Geschichte erzählt hatten, sagte der eine Junge, kann ich meine Geschichte auch noch erzählen? Ich habe seit einem Jahr eine Freundin. Dann hat er seine Geschichte erzählt und endete sie. Und das ist im Fall eine Frau Gottes, die geht jeden Sonntag in den Gottesdienst. Und die Jungs sind dann weitergezogen und wir haben mit 2 der Mädchen weitergesprochen. Sie haben uns dann ihre Situation erklärt, ihre Herausforderung und die haben einfach jemand Älteren gesucht, der ihnen am Ort ihrer Unsicherheit, ihrer Fragen helfen konnte. Und sie kannten uns nicht mal. Das war wirklich berührend und bezeichnend. Und so haben wir gesagt, hey, wir konnten dann auch für sie beten. Das war auch berührend zum Abschluss. Und wir merken einfach, da ist eine Offenheit da und wir wollen uns als Vineyard Bern darauf einlassen. Nun, uns auf diese Offenheit einzulassen, das braucht nicht einfach einige wenige Menschen, sondern das braucht Menschen aus allen Altersgruppen. Ich glaube, das Miteinander der Generationen ist ein unglaublicher Segen. Und gerade wenn wir uns auch vor Augen führen, dass Einsamkeit in unserer Gesellschaft eine der größten Nöte ist, und zwar sowohl unter Jugendlichen als auch unter Senioren, dann sehen wir, hey, in diesem Miteinander der Generationen, die zusammenkommen, da liegt ein Geheimnis, das wir dieses Jahr miteinander entdecken wollen. Und deswegen haben wir diese verschiedenen Dinge. Wir haben die Osterkonferenz, wo wir uns ganz bewusst damit auseinandersetzen wollen, wie können wir miteinander als Generationen so ein Zuhause schaffen, ein Ort, wo Menschen ankommen können. Wir werden auf der anderen Seite auch im August einen Alpha-Kurs beginnen, weil dieses Reinfinden, in den Glauben reinfinden, so ein wichtiger erster Schritt ist. Und der Alpha-Life-Kurs, der ja nicht ein Glaubensvermittlungskurs ist in dem Sinne, sondern ein Einladungskurs, wo Fragen, Zweifel erlaubt sind, der ist einfach ein unglaublich cooles Tool. Und wir können das bewusst jetzt schon an, weil wir damit 6 Monate haben, dass jeder von uns sich überlegen kann, hey, wo sehe ich Menschen in meinem Umfeld, die ich zu diesem Alpha-Kurs einladen möchte oder vielleicht mit denen ich diesen Alpha-Kurs sogar besuchen werde. Dann sind natürlich die Gemeinschaften ein wichtiger Ort und Anina und Michael Schmid haben die Kleingruppen nach Maß vieler Jahre begeisternd geleitet, haben die Verantwortung jetzt abgegeben und wir nehmen das zum Anlass, einfach diese pastoralen Gefäße neu aufeinander abzustimmen, weil wir wissen, dass dieses Heimkommen viel mit Beziehung zu tun hat. Und dort ist auch Mentoring ein ganz wichtiger Faktor. Ich merke für mich persönlich, ich habe seit Jahren immer mindestens einen Mentor. Zurzeit sind es 2 Menschen, die mich begleiten in unterschiedlichen Themen und ich wachse da persönlich, es tut mir richtig gut. Und ich begleite gleichzeitig auch mehrere Personen, darunter ganz bewusst auch junge Erwachsene unter 25 Jahren, weil ich mich auf der einen Seite ihnen verschenken will, aber gleichzeitig auch von ihnen lernen kann, wie diese Generation tickt, was ihnen wichtig ist und sie mir einfach dort in diesem Bewusstsein richtig helfen können. Aktuell sind wir in einer ersten Testphase mit 5, 6 Mentoren, die uns dabei helfen, zu verstehen, wie wir das gut angehen, gut aufgleisen und gut begleiten. Aber da wirst du sicher noch mehr dann davon hören. Und zu guter Letzt eben die Vineyard-Ferien. Gerade weil wir eine Gemeinschaft sind, die am Wochenende 5 Gottesdienste hat, am Samstag zuerst einen ukrainischen, dann am Sonntagmorgen einen afrikanischen in Französisch,
dazu den 10 Uhr Gottesdienst, den 17 und den 19 Uhr Gottesdienst, geben uns die Vineyard-Ferien einfach auch die Möglichkeit, Zeit miteinander zu verbringen in einem wunderschönen Ambiente in der Toskana und dort eben auch gerade Menschen aus anderen Gottesdiensten zu treffen, neue Beziehungen zu knüpfen oder bestehende zu vertiefen. Die Vineyard-Ferien, da lohnt es sich auch, sich frühzeitig anzumelden, weil es, wenn man sich früher anmeldet, meist etwas günstiger ist, als wenn man sich kurzfristig dazu entscheidet. Alle Infos dazu findest du auf unserer Website. Und ihr spürt, uns ist es wichtig, nicht einfach Dinge zu tun, sondern wir merken, hey, wir wollen sein Zuhause schaffen. Das können wir nur miteinander. Das tun wir miteinander. Damit Menschen nicht nur eine Gottesbegegnung erfahren, sondern ganzheitlich heicho können. Und ich weiß nicht, wie es dir geht, aber als mir dieses Bild vor Augen war, hey, Gottes Geschichte ist die Geschichte der Gestaltung dieses Zuhauses. Das hat mich richtig getroffen. Ich will dazu beitragen, seiner großen Geschichte, dass Menschen hier ankommen und heimkommen können bei ihm. Und deswegen, und damit schließe ich dann, lade ich dich zur Heicho Challenge ein. Bis Ende März. Wie wäre es, wenn jeder von uns in dieser Zeit 2 Personen oder 2 Familien einlädt? Auf der einen Seite eine Familie oder eine Person aus der Vineyard Bern, die du noch nicht so gut kennst und ihr einfach miteinander teilt, was euch wichtig ist, wo euer Herz schlägt. Eine tiefere Begegnung dort. Und zweitens, eine Person oder eine Familie, die noch nicht Jesus nachfolgt. Auch dort einfach, um da zu sein, zuzuhören, Herzen zu spüren voneinander. Und wenn du das kannst, teile uns das mit. Wir werden das nicht öffentlich teilen auf sozialen Medien und so, aber wir möchten das im Gottesdienst sichtbar machen, dass wir sehen, hey, schau mal, wie dieses Zuhause durch kleine Schritte Gestalt annimmt. Vielen herzlichen Dank. Das war heute die erste Predigt in dieser Serie und nächsten Sonntag, weil es eben um die Schöpfung geht, dieses Zuhause, das Gott schafft, werde ich nächsten Sonntag mit André Galli zusammen die Predigt halten. André ist Astrophysiker und ich freue mich schon, diese Predigt mit dir zu gestalten. Und wir wollen dir die Gelegenheit geben, einfach Fragen, die dich zur Schöpfung beschäftigen, zu stellen. Deswegen siehst du hier vorne einen QR-Code, wo du jetzt schon deine Fragen eingeben kannst. Wenn du eine eingeben kannst, aber sie noch nicht ganz weißt, dann klick das an. Dann ist die Seite in deinem Browser geöffnet. Dann kannst du die Frage durchaus auch zu Hause dann reinschreiben. Vielen herzlichen Dank. Amen. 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 Die will, was mit uns geschehen. Amen. Amen. So wie du sagst, so sie.